Warte mal, Luisa. Ich gehe mal lieber noch ein bisschen. So, jetzt hat sich das Bett entzündet. Oh, ich hätte so Angst haben. Und wir nehmen jetzt nur eine kleine Tasse voll Wasser. Ui. Ui. Wir machen es nochmal. Also wie gesagt, stellen Sie sich vor, was da passieren kann. War warm, oder? Nee, ich nehme unten hin. Hast du das doch? Die mag das nicht, Lara. Dann bleibst du bei mir, Lara. Und wenn man sagt, ich mag das nicht, dann müssen das andere Kinder akzeptieren. Ja, das ist schon bei mir mehr. Nehmen wir es okay? Ich möchte mich jetzt noch recht herzlich bei den Kameraden bedanken, die alles vorbereitet haben. Nochmal zur Information, Festbrennmittel mit Wasser mischen. Was tun, wenn es brennt? Versteckt liegt an der Kasse.